Moin, willkommen zurück zum Podcast. Heute gibt's keinen Witz irgendwie. Ich weiß nicht. Wir haben uns gedacht, vielleicht machen wir das mal anders. Ähm, Weiß Bisschen ich back nicht. to the roots, Ein meinst du? bisschen back to the roots, ja. Mhm. Ihr seht schon, Äh, wir sind ein bisschen eingestaubt. Mal wieder, ja, mal wieder. Der letzte Upload ist irgendwie schon wieder 'n Monat her. Ich weiß nicht, Ja. wie das sein kann, aber Ja gut, aber es war jetzt auch Weihnachten und Silvester dazwischen. das Ja, stimmt. das muss Ja, man schon mit haben wir 'ne gute Ausrede. bedenken. Ja, sonst hätten Ja. wir natürlich früher was aufgenommen und hochgeladen, aber Ne, aber es war bei ja, uns ja auch am wichtigsten, einfach erst mal Zeit mit der Familie zu verbringen. genau. Das ist sowieso der Weihnachtsspirit. Ja, Ähm, und der genau. Podcast, der ist dann halt 'n bisschen dazwischen geraten. Ja. Aber ich meine, Weihnachten war eigentlich ganz schön bei uns, war ganz chillig. Ich hoffe bei euch auch allen. Und Silvester genauso natürlich. Frohe Weihnachten nachträglich und guten Rutsch nachträglich und frohes Neues nachträglich. Hey. Ähm, ja, okay. Gut, haben wir das abgehakt. Ich bin mal gespannt, wann die Folge hochgeladen wird, Ja. wenn du sagst: „Frohes Neues." Februar oder so. Uff. Mitte Februar. Nee, Ei genau. Aber eigentlich ja, was Ja, wolltest du? okay, ne, sag ruhig. Ich wollte Ja, nur ru nee, so. Okay. ne, ich Ja, ich wollte nur Blödsinn machen. ja, ach so, okay. Okay. Nee, aber ein Blödsinn ist ja echt nicht erwünscht. Ne, wir sind jetzt Ähm, serious. ja, genau. Mhm. Immerhin haben wir jetzt ein bisschen was zu erzählen, was in der Zwischenzeit passiert ist. Und das ist doch auch mal was. Ja. Ähm, und ich weiß gar nicht, womit haben wir denn aufgehört beim letzten Mal? Ich I habe don't know. keine Ahnung. Ist schon so lange her. Ja, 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 ich würde einfach sagen, ja, erzähl mal, also kurz vor Weihnachten ist da irgendwas passiert, irgendwas Besonderes. Da hatten wir noch da haben wir von dem Server noch geredet, von dem Minecraft-Server. Stimmt. Genau. Ah, wollen wir kurz Ja, ja, okay, sagen wir mal ganz kurz. ja, erzähl mal kurz, was mit dem passiert Okay, ist. der Minecraft-Server ist stimmt, genau, wir hatten über den Geburtstag von, Julia Genau, geredet. richtig, Yes, genau. genau. Ähm, und tatsächlich war der Geburtstag, finde ich, ist auch passend, by the way, so ziemlich das Finale von dem Server, weil danach hat sich so jeder, würde ich sagen, verstreut und Ja, nicht mehr also, so wirklich auf dem Server gespielt und ja, es hat also sich eher zumindest, verlaufen. zumindest für uns beide war es so das Finale. Ich glaube, für die anderen auch, so ziemlich. Ach, na ja, also die haben ja jetzt den anderen. Ähm, also die restlichen Leute, die haben einen neuen Server aufgemacht, quasi mit einem neuen Modpack und Genau. haben da jetzt quasi weitergespielt. Und wir haben da auch reingeguckt, aber es ist halt, ich habe einen Toaster als PC und der schafft es halt einfach nicht. Bei mir Das, liegt es tatsächlich an einem anderen Grund. Und zwar, was ganz lustig ist, ich war ja sogar dabei, als als die Diskussion gab, was denn jetzt mit dem alten Server gemacht wird. hm, Und ich war derjenige, der dafür gesorgt hat, dass wir 'n neues Modpack drauf tun und dieses neue Modpack Minecraft Eternal habe ich auch rausgesucht. ui, Ja, und jetzt spiele ich nicht mehr drauf. perfekt, Arne. Ähm, Gut gemacht. Eine Sache ist mir oh gerade noch Mann. eingefallen, die ich auch ganz lustig fand. In der letzten Folge hatten wir ja über Julius Geburtstag, über den Plan geredet. Ja, Nee, oder war das in der Folge davor? Ich weiß es gar nicht mehr. Ich glaube, es war in der Folge davor. Ähm, Da hatten wir über den Plan geredet, auf dem Server quasi zu feiern und dann haben wir die Folge hochgeladen, bevor das überhaupt passiert ist. ja, Und richtig da hatten smart. wir beide, ja, das war richtig dumm, ja. Ähm, Da haben wir dann beide übelst Sorge gehabt, so, yo, wenn sie die Folge sich jetzt ausgerechnet anhört Ja, und den Teil dann ist ja die Überraschung schon voll im Arsch. Und dann haben wir ganz schnell die Folge ja, auf privat gestellt. ja. Gut, dass Genau. Julia nicht den Podcast schaut. Na, ein Glück. Ich meine, wir freuen uns ja eigentlich über jeden Zuhörer, aber ein Glück hat Julia diesmal nicht gehört. Perfekt. Gut gemacht. Ja. Ja, Aber das war auch mal was der. was richtig schön auch auf dem also, ich habe ja einmal auf 'm neuen Server gespielt Mhm. und mit meinem, besten Freund aus Japan, Ah, mein, also known as Josuke. Nihongo no Bro Nice. und genau, dem guten Josuke.
Mega lustiger Typ, ey. Da musst du jetzt Also, aber, glaube ich, auch mal erklären, woher du den kennst. ja, genau. Und zwar ist ganz lustig, ich habe Ende Februar, Anfang März, habe ich als Tutor an meiner Uni gearbeitet und da ging es halt darum, um eine dreiwöchige Sprachreise von japanischen Studenten, die halt Deutsch gelernt haben, und die kamen halt nach Erfurt. War das nicht letztes Jahr? Ne, Also das war dieses Jahr. vorletztes Jahr? Ne, das war 2020. Echt? Yes. Uff, okay. Und, genau. Und das Ding ist halt an der Sache, die kommen nach Erfurt. Und jetzt werdet ihr euch bestimmt fragen: „Woher kommen die denn?“ Aus Tokio. Es kommt Ja. eine Gruppe von Studenten, von 16 Studenten, nicht nur aus Tokio, sondern aus der zweitbesten Privatuniversität, manche sagen sogar die beste, Japans, kommen nach Erfurt Echt? und Damn, das wusste ich gar machen nicht. 'ne Sprachreise. Der einzige Grund, warum die überhaupt hierher kommen, war auch, weil der Dozent, der gute, liebe Mister Chart, Grüße gehen raus. Also, der war wirklich richtig nice. So 'n Dozenten will ich auch haben. Auf jeden Fall wurde der halt in Erfurt geboren und der leitet die Sprachreise. Deswegen geht's nach Erfurt jedes Entspannter Jahr. Typ. Cool. Es ist einfach so surreal, so Ja, zweit oder beste Privatuni aus ganz Japan und die kommen ausgerechnet nach Erfurt. muss ja für Holy die auch shit. ein richtig harter Kulturschock gewesen sein. Auf So, jeden ich Fall. meine, Tokio ist Ja. ja übelst dichte Stadt, ne? Übelst viele Menschen, so Oh ja. richtig Großstadt. Und dann kommen die nach Erfurt, Alter. Das Ja. ist ein Dorf für die. Ja. So ein Hinterwäldlerdorf. Das hat mir Aber sogar direkt eine mal gesagt. Und zwar, da war man beim Anger bei der Rush Hour, ne? Das ist für mich schon, ja, unangenehm, wie viele Leute da sind. ja, Aber sie meinte so, das ist so der in Tokio der Zeitpunkt mit den wenigsten Leuten. Bei uns die uh, Rush Hour. Ja, alles klar. also Weißt in du Tokio will ich Bescheid? nicht wohnen. Ich glaube, da bin ich hier ganz zufrieden. Ja, Erfurt ist schon nice. Auf jeden Fall war halt auch bei der Studienreise Juske dabei. Und das ist halt der Typ, mit dem ich mich am meisten da verstanden habe und der einzige auch tatsächlich, mit dem ich jetzt noch Kontakt habe. Mhm. Und er ist einfach nur 'n nicer Dude. Er ist vor allem auch der Einzige aus der Gruppe gewesen, der Animes schaut. Ja, das ist ja für, Das ist schon das ist mal für dich immer so ein würde man gar Kriterium. nicht denken. Oh nein, würde man Ich meine, bei gar nicht denken. Japanern hm, ich meine, 'n Ja, paar stimmt in der Tat. andere haben so ab und zu Animes geschaut, so ganz rar, aber er war so der einzige Weeb, der einzige Fellow Weeb. Echt jetzt? Aber ja, er ist auch der Okay, das Einzige, der ist. Memes kannte. Ah, das ist Auch traurig. so krass. Ich glaube, ich will doch nicht nach Tokio. Ja, Memes ist halt so 'ne große Kultur hier im Westen und bei Ja, denen kennt es einfach fast keiner. holy shit, ey. So crazy. Ich glaube Das ist einfach nur komisch. Was glaube ist los mit euch? heutzutage ja, ich glaube heutzutage unterhalten sich, keine 2 Jugendliche, ohne das Wort Meme zu erwähnen, habe Ja, ich das na, Gefühl. mal ernsthaft, wer kennt denn, also kaum einer ist heutzutage noch auf sozialen Medien unterwegs und guckt sich keine Memes an, würde ich Ja, mal so behaupten. das stimmt. Die Ja. allerwenigsten. Weil Memes sind halt einfach so ein Kulturgut. großer Teil unseres Lebens geworden. Ja, Kulturgut könnte man fast schon sagen. Es gibt Ja, ja auch diese, es gibt ja auch diese Memes. Ähm, das, keine Ahnung, in 20, 2054 oder so gucken wir uns dann äh, gibt es dann so ein Museum mit ja. Memes. Ja, und dann gibt es Bilder von Juan und was weiß ich, und ich weiß ich nicht, Das National Meme Dodge Museum, Meme. Alter. Ja, Mann, da würde ich mich aber sehen. Das würde ich Ja, aufmachen. ja. Ey.
wenn ich irgendwie aus irgendeinem Grund im Lotto gewinne oder irgendwie reich werde, I don't know. Vielleicht mache ich dann irgendwann mal, wenn ich groß bin, ein Meme, Alter, ein Meme-Museum auf. die Idee musst du mal Elon Musk sagen. Ja, der macht das, Elon aber Musk. dann das Problem ist, dass dann überall Bilder von Elon Musk rumstehen. Das ist halt, Ja, der okay. Typ ist an sich halt schon ein Meme. Ja, okay. That's true. That's true. Und das Ding ist halt auch, dass da so viele unterschiedliche, also dass die ganz viele Leute einfach unterschiedliche Geschmäcker haben. Ne? Ja. Ich Und zum das ist Beispiel auch. mag sehr schwarzen Humor. Ja, das Ja, weiß ich. ja, ja. Aber Da muss ich noch mal ganz kurz noch ja, mal ja, anmerken, ja, ja. wenn ihr auch schwarzen Humor mögt, ähm, meine Meme-Seite ist verlinkt in der Infobox. Usama im Pyjama. Gönnt euch. Nur die besten Memes. Nur das Allerfeinste. Und an der Stelle würde ich sagen, bedanken wir uns beide auch nochmal für alle Zuschauer, die uns bis hierhin begleitet haben. Ja, ihr habt es schon ziemlich weit geschafft. Ja, Also ich glaube, wir nehmen gerade die 9. Folge auf. Eine haben wir jetzt noch nicht ja. hochgeladen, glaube ich. Ähm, aber ja, wenn ihr Mhm. das hier hört, Respekt. ja, Respekt. wir machen dann ein Zieh meinen Hut. 10. Folge Special, ganz klar. Nee, Auf Quatsch. jeden Fall. Ja, Und natürlich könnt ihr wie immer auch gerne in die Kommentare schreiben, was ihr denn gut findet. Was euch ja, denn bei diesem Podcast auch gehalten hat. ja. Das könntet ihr wirklich mal machen, aber ihr dürft nicht schreiben, was ihr nicht gut findet, weil es gibt nichts an diesem Podcast, das nicht gut wäre. Ja. Also, Also das ist ja eine Voraussetzung, würde ich sagen. ja, also wer sowas in die Kommentare schreibt, das wäre schon echt frech. Muss ich jetzt auch mal einfach so sagen, ja. Ja. Werde da halt auch einfach fett gebannt. So, easy. Und verhaftet. Ja, klar, Also, ja. wir machen da keine halbe Sachen. Keine halbe Sache, ja. Vor Rufmord. Mein Onkel. Mein Onkel, der hackt euren Computer. Nein, Spaß. Definitiv. Schreibt mal eure IP in die Kommentare. Da muss ich kurz eine Story erzählen, die ein bisschen, ähm, ja, ich erzähle es einfach mal. Aha. Geht nämlich um meine alte Religionslehrerin, ich will jetzt ihren Namen nicht sagen, ja. Wir nennen sie Ursula einfach. Wir nennen sie einfach Ursula. Und die Ursula hat mitbekommen, dass von irgendwem, also als ich noch in der Schule war, 11., 12. Klasse irgendwann, ich glaube 12., hat sie mitbekommen, dass von irgendeinem Lehrer Bilder im Internet kursiert sind, auf Instagram oder so, und dass Witze über den gemacht wurden. Ja. Und da hat sie ist sie bei uns in der Klasse gewesen und hat dann gesagt, so ja, ich muss mal kurz mit euch reden. Ja. Wenn ich mitbekomme, dass Bilder von mir irgendwie da rumkursieren, ja, werde ich das zur Anzeige bringen, ja, hat sie gesagt. Und ist ja auch prinzipiell in Ordnung, ne? Wenn du das nicht willst, ist ja völlig fein. Ähm, Was eigentlich witzig daran war, ist, dass sie dann hinterher genau das gesagt hat, was ich gerade gesagt habe. Ja. Ähm, oder was, ich weiß nicht mehr, ob es ihr Onkel war oder ihr Bruder. Sie meinte, mein Onkel, der findet das raus, ne? Der findet raus, wer das hochgeladen hat. Ähm, der kann da recherchieren. Der hat mir mal eine E-Mail-Adresse gemacht. Mhm. Und da dachte ich mir, okay, ja, eine E-Mail-Adresse, das ist schon echt heftig. So, das Mhm. kann auch nicht jeder. Nee. Also mit 11 Jahren kannte ich das nicht. Ja, klar, mit 11 konnte ich das auch nicht, aber es ist Äh, halt einfach so, soll ich jetzt ja, Angst also, haben oder was? Ihr Bruder hat ihnen mal eine E-Mail-Adresse gemacht. ja. Also ich glaube, das ist Scheiße. so eine Stelle, wo man wirklich berechtigt sagen kann, Weird Flex, but okay. Ja, Weird Flex. Okay, Boomer. Ja, Oh Ursula, Mann. das war nicht so clever. Aber naja. Ich glaube, da gibt's bessere Arten, Angst einzujagen. Ja. Weißt du, vor allem am Anfang des Gesprächs habe ich halt so gedacht, so, okay, ja, sie bringt es zur Anzeige, sie meint es ernst. Und Mhm. dann kommt einfach das und ich mir, okay, ja, sie kann es nicht ernst meinen. Sie hat keine Ahnung. Oh Mann, ey. Ja, das war So schon welche funny. Lehrer. Das war schon funny. Leider muss ich Ab sagen, über Ursula wurde viel Fun gemacht. Ja, das kann ich mir absolut vorstellen.
von der Ja. Story alleine. Ja, aber halt nicht Oh nur Mann. wegen sowas, halt auch wegen ihrem Aussehen und so. Also Mhm, irgendwo tut es mir auch ein bisschen leid. okay. Aber no front, die Witze waren schon gut teilweise. Ja, schon. Die waren schon lustig. Ich finde, das Aber nein. Beste wäre halt, wenn oder das Beste ist, wenn man Witze macht, aber der andere nimmt's nicht ernst, sondern kann über sich selbst lachen. Ja, genau. Das Das finde ist ich auch immer 'ne so, schöne Eigenschaft. ja, genau. Das ist auch meine Philosophie, wenn es um Witze machen geht. Gibt ja immer diese Menschen, die sich da so übelst offended fühlen und so. Denke ich mir einfach, Bitch, Ja, halt die Fresse. Ich bin der Meinung, du kannst über alles und jeden Witze machen, solange du auch über dich selber lachen kannst. Ja, ja. finde ich einfach, das ist. Vor allem, ich Ich, finde auch ich meine, es gibt so gut wie keine Grenzen da, ja. Also es ist doch total dämlich zu sagen, man darf keine Witze über Rassismus machen, man darf keine Witze über Schwarze und über ähm, Behinderte machen und Asiaten und was weiß ich nicht, darfst du alles nicht. Warum nicht? Warum mhm, darf ich das nicht? Ja, wenn ich über alle Witze mache, nur über die halt nicht, ist das dann nicht irgendwie ein bisschen rassistisch? Ist das nicht ausschließend irgendwie? oh, da hast du ganz, ganz großes Fass grad aufgemacht. Ja, Rassismus. Leute, in die Rassismusfass. Kommentare, wenn ihr 'ne Meinung dazu habt. Habt ihr eine Meinung zu Rassismus? Rein in die Comments. Boah, aber es ist echt schwierig. Man kann halt Argumente dafür und dagegen nennen. Was mir jetzt Ja, sofort einfallen würde, hm, ist also, dass man halt dass es okay ist, so Witze über Rassismus und Ähnliches zu machen, weil es ist ja Spaß. Und, für dich in dem Moment ist ja klar, dass du oder beziehungsweise die Witze machst du ja nur, wenn du weißt, dass der andere auch dadrüber lachen kann. ja, Das Problem ist nur, wenn halt Leute dadrüber butthurt sind, weil die denken, dass du sie mit deinem Witz persönlich angreifst, was ja bei dir jetzt überhaupt nicht der Fall ist. Was ich glaube aber wenn man das sagt, also wenn man das Argument dafür nennt, wäre halt das entsprechende Argument dagegen, dass selbst wenn es halt so auf witziger Ebene ist, dass dadurch trotzdem so, ja, diese Idee vom Rassismus verbreitet wird und halt so ausgenutzt wird von Idioten, die halt das nicht witzig meinen, sondern ernst. Aber das ist ja auch eigentlich so das Problem von irgendwelchen Vollhongs, ja. you know? Weißt du, es war gerade lustig, du hast gerade so lange geredet und ich habe kurz gedacht, was willst du eigentlich sagen? Das ist so, hm, kommt da Oh, jetzt noch shit. was? Nee, aber ich Ups. hab's, ich hab's verstanden. Okay, Ich hab's verstanden. okay. Aber was Ja, ich ist gerade noch natürlich, sagen wollte, ja. ähm oh wait, jetzt ist die Idee weg. Okay, sprich du mal weiter. Ich habe es grad vergessen, was ich sagen wollte. Ja, nee, es ist schon richtig. Du kannst dafür argumentieren und dagegen und das ist ja auch völlig fein. Ne? Jeder hat ja seine Meinung. Und wenn Ja, Leute das nicht witzig finden, wenn ich zum Beispiel Witze über Behinderte mache, dann sollen sie mir das sagen. Und dann ist es auch okay, dann lasse ich das auch. Ist ja kein Problem für mich. Ne? Es ist halt nur so der Humor, über den ich am meisten lachen kann, weil ich mhm, einfach der Meinung bin, so ja, wenn ich auch über mich lachen kann, wenn andere über mich lachen können, dann ist das völlig fein. Ja, ja. dann möchte ich aber auch über alles andere lachen dürfen. Ich meine, Ja, wenn auch keiner zu Schade kommt, dann ist es ja völlig fein, eben. Und finde ich auch. wie gesagt, wenn jemand zu Schaden kommt oder wenn sich jemand angegriffen fühlt, dann soll er es mir sagen. Ja, dann Ja, ist das ja in Ordnung, dann höre ich auf. Ja, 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 das müssen die ja nicht, dann muss ich es ja nicht provozieren. Das ja. ist ja fein. Ja. Das ist 'ne gute Einstellung. Also an alle, die vielleicht so ein bisschen leicht angegriffen sind manchmal, vielleicht hilft es auch einfach, höflich zu fragen, so, yo, ich finde das nicht so cool, kannst du es vielleicht lassen? Ja. Ja, Manchmal hilft einfach ein kultiviertes Gespräch und ja, ja, damit ja, lassen sich viele Probleme lösen. auf jeden Fall. Mir ist auch grad wieder eingefallen, was ich sagen wollte. Ich finde, Perfekt. wenn man über sich selber lachen kann, dann zeigt es ja auch
davon von 'nem gewissen Selbstbewusstsein, Ja, dass man ja, auf jeden halt, Fall. komfortabel mit sich selber ist, sich Ja, vielleicht auch so seinen Schwächen bewusst ist, aber trotzdem sagt: „Ja, ist doch egal, ich kann drüber lachen. ja, genau. Ich nehme das nicht zu ernst.“ Ja, das ist also, meistens wird ja irgendwie über irgendwas Spaß gemacht, ähm, das halt irgendwie ein Teil von dir ist, ne? Sei es was auch Ja, immer, eine Charaktereigenschaft oder irgendwie sowas. Das gehört zu dir und dafür muss ja, man sich halt nicht schämen und wenn man umso besser, wenn man darüber lachen kann, ähm, macht das halt in den meisten Fällen auch einfach nur sympathischer, als wenn man da so versteift auf ist und jeden sagt: Fall. Ne, das ist jetzt nicht okay.“ Ja, Ja, das ist halt einfach mit so Spaßbremsen. Sorry, aber ja, mit so Spaßbremsen will man halt einfach nichts zu tun haben. Das ist halt einfach nicht schön. auf jeden Fall. Und ich glaube, diese Sache ist auch genau das, warum der andere dann einem sympathisch wird, wenn er über sich selbst lachen kann. Nämlich, weil er damit halt so Selbstbewusstsein ausstrahlt Ja, und dass er locker drauf ist. Und ich meine, das ist doch immer cool. ja. Ich habe auch, ich gucke mir manchmal auf YouTube solche Videos an, wo Mhm, so, ich glaube, es sind zwei Psychologen oder so, keine Ahnung, so coole junge Leute, ähm, und die analysieren immer so Schauspieler, beziehungsweise Promis halt irgendwie, mhm, in Talkshows oder was auch immer, halt irgendwo, wo sie tatsächlich selbst zu sehen sind, nicht im Film oder so, mhm, ähm, und zeigen dann richtig so mit Beispielen, wie zum Beispiel Selbstbewusstsein entsteht oder wie man, ja, ähm, ähm, keine Ahnung, halt irgendwie präsenter ist oder lustiger ist oder wie auch immer. Und zeigen das dann und erklären das richtig ausführlich. Immer so, so kleine Sachen, die einem überhaupt nicht auffallen, aber wenn man darauf aufmerksam gemacht wird, denkst du dir so, klar, total logisch. Ja, ja, total logisch. Muss, wenn man dann tatsächlich auch das selber anwendet, ist total cool. Ist total cool, wenn man darauf hingewiesen wird und sieht, so und so macht man das. Ja, also es ist wirklich Step by Step, so machst du das. Diese mhm. Art von Bewegung machst du oder wie auch immer. Ähm, und dann Oder kannst du s das besser anwenden, weil ganz häufig ist es ja so, wie wird man selbstbewusster, ja. ja, Und dann heißt es in dem Video, ja, sei halt selbstbewusster, sei mehr du. Ne? Und dann denkst du dir, mhm, danke für nichts. Aber diese Videos sind halt so wirklich anders, weil sie einen psychologischen Hintergrund haben und erklären quasi, wie kommt das zustande und wodurch kommt es zustande. Ja. Total cool, finde ich. warte mal. Ich habe auch schon also, es kommt mir sehr bekannt vor, was du grade sagst. Ich kann mal kurz raussuchen, ob ich Heißt da. heißt der Channel zufällig Charisma University oder Charisma on Command? Das kann sein, ja. Ja, okay. Gut, das ist genau das, was ich geschaut habe. Aber ist schon 'ne ganze Weile her, holy shit. Ja, stimmt, das heißt so. Ja, Ja, kurzer genau, Fun genau. Fact: Die haben ja, so 'n Onlinekurs, ne? Den kannst du für 3 Tage, glaube ich, kostenlos so abonnieren. Danach kostet der übel viel. Ich habe ihn für 3 Tage abonniert und diese 3 Tage von frühs bis abends den Kurs richtig durchgeballert. Uh, Alter, da war ich uiuiui. richtig motiviert. Aber ich finde es wirklich da muss ich dir auch zustimmen. Ich finde die Sachen, die die machen, echt geil. Dass sie's so richtig praktisch anwenden Ja, genau. und nicht halt sagen so nicht nur auf dieser theoretischen Ebene bleiben: „Jo, wenn“ keine Ahnung, „mach stell dir das vor und“ ach, keine Ahnung, mir fällt jetzt kein Beispiel ein, aber ma die sagen halt so: „Mach das konkret“ oder beziehungsweise nicht mach das, aber diese Celebrity, die Mhm, macht das in diesen Situationen oder genau. die reagiert auf bestimmte Dinge so. Ja. Und finde ich auch mega cool, das mal so zu sehen. Ich habe mir jetzt Und gerade mal f den Dings aufgemacht, hier mal mhm, eingegeben und so das erste oder eins der ersten Videos, die mir hier vorgeschlagen werden, weil Five Habits that guarantee you become charismatic. ja, Ähm, Es ist halt einfach nur nice. ja, How to turn awkwardness into attraction, das ist halt auch einfach, das ist was, was man wirklich gut beherrschen
musste. Mhm. Irgendwie so eine komische, peinliche Stille in In 'ne, ja, lustige Situation, ja, also das so halt umzukehren. irgendwie das so zu drehen, dass man anziehend wirkt. Ja. Das ist Ey, schon aber ich bin mir inzwischen unsicher. Also, wie du ja bestimmt schon weißt, habe ich mich echt hart mit diesem großen Thema auseinandergesetzt. ja, Alles, was so das Selbst angeht, sei es jetzt Charisma oder Selbstverbesserung oder Disziplin oder alles mhm, Mögliche. Und ich bin mir inzwischen unsicher, ob es hilfreicher ist, sich so praktische Dinge anzuschauen oder ob es hilfreicher ist, Bücher zu lesen, um so seine Weltsicht ein bisschen zu ändern. Weil, ich habe in letzter Zeit recht viele Audiobooks gelesen, auch unter anderem von einem japanischen Autor. mhm, Die 2 Bücher, „Du bist genug“ und „Du musst nicht von allen gemocht werden“. Und ich kann dir nur sagen, also, ich kann die nur jedem wärmstens ans Herz legen, die mal zu lesen, weil ich es ist, glaube ich, keine Übertreibung zu sagen, dass die echt einfach mein Weltbild verändert haben und ich so krass anders über Dinge, denke und ich auch jetzt noch, äh, und bestimmt auch noch Monate, nachdem ich's gelesen habe, ähm, noch damit arbeiten werde, das, was im Buch gesagt wird, so richtig zu verstehen und für mhm, mich nachzuvollziehen. Ganz große Begriffe sind halt zum Beispiel, Gemeinschaftsgefühl, also quasi das Gefühl, dass, andere Menschen eben nicht Fremde sind, sondern eher Mitmenschen. Also hinter dem Begriff versteckt sich halt, dass du dass du dich wie in 'ner Gemeinschaft fühlst mit anderen Menschen. Das kann dein Freundeskreis sein, deine Familie oder halt auch Fremde. Ähm, 'N anderer großer Begriff ist Glück, finde ich auch mega gut erklärt, und das Gemeinschaftsgefühl quasi zu Glück führt, beziehungsweise dass das der einzige Weg ist, um zum Glück zu finden. Auch andere Begriffe waren so Vertrauen, Respekt, Selbstakzeptanz und Selbstwert. mhm. Später auch noch Liebe und wie das mit dem Gemeinschaftsgefühl und damit mit dem Glück zusammenhängt. Und, auch ein ganz großer Punkt war die Gegenwart. Also, quasi, das Verständnis, dass nur die Gegenwart, nur der jetzige Moment eigentlich existiert und dass dementsprechend die Vergangenheit und die Zukunft nicht existieren. Und man sich eher auf den Moment konzentrieren sollte. Das Also klingt jetzt quasi halt im Moment leben, in genau, der das Gegenwart leben. also, wenn man es halt so sagt, im Moment leben, das ist halt, finde ich, das fasst es zusammen, aber es wenn du den Satz hörst, du kannst halt nicht verstehen, was dahinter steckt, hinter diesem Ja. Satz. Und das ist so gut in dem Buch erklärt, finde ich, Wie heißt oder in das den nochmal? 2 Büchern. Das erste war: „Du musst nicht von allen gemocht werden“ und das zweite ist: „Du bist genug.“ Okay, Ultra geil. Also, von dem schwärme ich grade echt richtig. okay. Wenn wir jetzt schon bei Büchern sind, Ja, beziehungsweise Hörbüchern, muss ich jetzt mal völlig off-topic erwähnen. Ähm, Damit habe ich mich jetzt in letzter Zeit beschäftigt, seit Weihnachten. Quality Land von Marc-Uwe Kling. mhm. Kennst du das? Ne, habe ich noch gar nicht gehört. Sehr zu empfehlen. Ich war ehrlich gesagt ein bisschen skeptisch. Marc-Uwe Kling habe ich sehr gerne, das Känguru, tausendmal gehört, kenne Ach ich so. fast in- und auswendig. Mhm, Und dann hatte er ja noch irgendwie so ein Hörbuch, wenn alle Stricke reißen, kann man sich nicht mal mehr aufhängen oder so. Ähm, Fand ich mäßig. Das hat mich nicht so geflasht, ehrlich gesagt, und deswegen war ich so ein bisschen skeptisch bei Quality Land. mhm, Tatsächlich hat sich aber herausgestellt, damn, das ist nice. Quality Land ist richtig, richtig nice. Und zwar, ich fasse es für dich kurz zusammen und für ja, alle Zuschauer, mhm, die es nicht kennen. Es ist quasi eine Utopie, eine Dystopie, weiß ich nicht so richtig. Ähm,
es ist halt so eine futuristische Welt, alles ist quasi ähm, automatisiert. Ja, es ist alles automatisiert, alles vernetzt und es geht um Peter Arbeitsloser. Man muss dazu wissen, die Leute haben keine Nachnamen mehr, sondern werden nach dem Beruf benannt, der von den Eltern ausgeübt wurde beim Zeugungsakt. Und Peter Arbeitsloser erklärt sich selber, ja. Vater war arbeitslos. So, und dann geht es quasi darum, dass Peter Arbeitsloser eines Tages ein Paket bekommt von The Shop. Ja, The Shop ist das weltweit beliebteste, der weltweit beliebteste Versandhandel. Und The Shop funktioniert so, die rechnen einfach aus, was du dir wünschst und wann du es dir wünschst. Und dann schicken die dir das einfach. Ja? Und du musst es überhaupt nicht bestellen. Das heißt, du bekommst einfach ein Paket und egal, ob du es dir gewünscht hast oder ungewünscht oder nicht gewünscht hast, du gehst halt davon aus, dass du es dir irgendwie mal unbewusst gewünscht hast, weil es halt Mhm. von The Shop. Ja, es wurde dir zugeschickt und Maschinen machen keine Fehler. Ja. Das Mhm. hinterfragt halt auch keiner mehr. Ähm, und dann eines Tages bekommt Peter Arbeitsloser ein Delfin-Dildo, ein Delfin-Vibrator zugeschickt, mit dem er halt nichts anfangen kann. Und dann versucht er, den zurückzugeben. Und das ist prinzipiell erstmal eine total banale Konfliktsituation. Ne? Du willst was zurückgeben äh, und also du willst es zurückgeben, weil du es nicht haben willst, muss man dazu sagen. Aber es geht nicht. Er darf es nicht zurückgeben. Und das Krasse daran ist, ähm, also er darf es nicht zurückgeben, weil das ganze System in Frage stellen würde. Ja? In dem ganzen Buch wird der Bevölkerung von Quality Land, wie das Buch ja heißt, quasi gesagt, Maschinen machen keine Fehler. Das heißt, das Mhm. System ist unfehlbar. Das heißt, immer wenn der Shop dir was zuschickt, hast du dir das auch gewünscht. Wenn jetzt aber jemand kommt und sagt, ich habe mir das nicht gewünscht, ich will das nicht haben, dann heißt das, dass das System einen Fehler gemacht hat. Ja. Und wenn es einen Fehler gegeben hat, kann es auch mehrere geben. Das heißt, das ganze System bricht an einem Delfin-Vibrator. Das ist krass, ne? Ja. Das ist Dieses, doch dieses, so richtig deep ja, einfach. es ist richtig deep. Es ist total banal, diese Ja. Konfliktsituation, aber es ist richtig deep. Und generell, das ganze Buch über wird einem klar, wie, wie deprimierend und unfassbar scheiße eigentlich Maschinen sind. Mhm. Und wie krass gefährlich das auch sein kann. Generell das Buch ist halt lustig. Es ist Marc-Uwe Kling, ja. Es ist total Ja. witzig. Es ist wirklich gut gemacht. Ähm, aber auf eine sehr komische Art und Weise deprimierend. Mhm. Weil man als Mensch halt darauf so hingewiesen wird, äh, in welche Richtung wir steuern mit Automatisierung und künstlichen Intelligenzen und so einem ganzen Kram, Vernetzung. Und das ist wirklich, irgendwo ist es traurig. Es ist wirklich traurig. Du denkst dir irgendwann so, im Buch heißt es auch, es gibt keine Zufälle mehr. Und dann geht es einfach nur um so Sachen wie, du schmeißt ein Papier von einem Lollipop weg. Und da steht halt ein Mülleimer bereit, der ist nicht zufällig da. Du wirst beobachtet und der Mülleimer kommt zu dir, damit du dein Papier wegschmeißen kannst. Mhm. Oder so eine andere Sache, Peter Arbeitsloser fährt nach Hause mit dem Auto. Das Auto hat er nicht bestellt, das Auto fährt er auch nicht selber, das Auto hat auch nicht gefragt, wo er hin muss. Also doch hat das Auto, Peter Arbeitsloser hat gesagt, nach Hause und das Auto ist halt einfach losgefahren. Es braucht keine Adresse, weil das System weiß, wo Peter Arbeitsloser wohnt. Ja? Quasi, also wenn du das so Jede Maschine, beschreibst, jede ist, Maschine weiß alles über jeden ja, Menschen. das kommt dann irgendwie so vor, als wären die Menschen gefangen einfach Ja, in der Welt der Maschinen. ja genau, sie sind gefangen, aber sie wehren sich auch nicht. Aha. Sie wollen sich gar nicht wehren. Ja, Ja, weil es viel angenehmer ist, ne? ja. Es Sich ist, einfach hinzugeben. es ist wirklich, also
Ich kann es nur sehr empfehlen. Das Hörbuch Mhm. ist sehr cool. Ähm, äh, ist halt Marco Wickling. Ja. Ich finde, der spricht das einfach immer unfassbar lustig. Ich habe den ersten Teil als Hörbuch und jetzt lese ich gerade den zweiten Teil als Buch. Und ich kann es wirklich nur empfehlen. Lest euch das mal durch. Ihr werdet verstehen, was ich meine. Es hört Dieses sich, gewisse äh, deprimierende, aber lustige. Es ist ja. krass. Ich finde es Ich, wirklich richtig krass. ich finde es auch echt nice, wenn so halt diepe Topics in leicht zu verdauende Weise so dargestellt werden. Also auf Ja, lustige Weise. ja, Das, das braucht auch halt echt Skill, finde ich. ja. Aber, Mir ist I gerade noch mean, eine Sache einge... Ja. mhm. Willst du noch was sagen? Weil ich habe noch was Längeres. Achso, ich würde noch zu meinem Buch was sagen, Also, ja weil, gut, weil mach. du mich gerade drauf gebracht hast, dass ich mal sage, wie das eigentlich so aufgebaut ist. Nämlich ist der Aufbau auch was Besonderes. Du musst dir halt vorstellen, ähm, der Autor führt mit einem Philosophen ein Konfliktgespräch. Ja, Das heißt, der Autor ist so der ähm, typische junge Japaner, eingeschlossen, nicht viele Kontakte, von Selbstunsicherheiten durchlöchert, glaubt, dass die Welt ein extrem komplizierter Ort ist und dass er nicht damit zurechtkommt, kommt einem fast so vor, als würde er kurz auch vor Suizidgedanken stehen. Und das Buch ist quasi die Reise, wie der Philosoph ihn Stück für Stück überzeugt, seine Welt sich zu ändern. Und ich glaube, dadurch ist es auch krass, weil der Leser sich so richtig oder zumindest bei Teilen zumindest habe ich mich auch bei Teilen bei dem jungen Japaner wiedergefunden und habe gedacht: „Ah ja, eigentlich ist es doch so.“ Und dann hat der Philosoph aber das widerlegt und 'ne Alternative angeboten und dann dachte ich mir: „Stimmt, so kann man auch drüber denken. Das ist eigentlich viel besser. Das macht's einfacher. Okay, dann gehe ich damit, mit der neuen Denkweise.“ Und ich glaube, deswegen ist das Buch auch wegen diesem Aufbau ist das Buch auch so wirkungsvoll. mhm. Ja, es ist Also, ich habe nur cool wirklich so, 'ne Menge davon mitgenommen. ja, wenn man halt einfach daraus lernen kann, ne? Wenn man Ja, sich selber damit reinversetzen kann in die Situation, auf jeden sich Fall. damit identifizieren kann. Und das Gute ist halt auch, also, es ist halt wirklich realistisch geschrieben. Ich glaube, es basiert auch auf realen Unterhaltungen, weil, die haben quasi immer Therapiesitzungen geführt und in einem Buch sind so 5 Therapiesitzungen drin. Also, Kapitel 1 ist ein Gespräch, danach ist 'ne Woche vergangen oder 2 und an dem Zeitpunkt findet dann Kapitel 2 statt, das zweite Gespräch. Das heißt, der junge Japaner hatte zwischendurch auch Zeit, drüber nachzudenken, und hat dann halt noch mal selber reflektiert und diese reflektierten Gedanken dem Philosophen gesagt, die dann meistens auch immer noch hielten: „Hä, deine Sichtweise macht keinen Sinn. Die Welt ist doch kompliziert.“ Und selbst dann hat halt der Philosoph, der Ältere, der Weisere, 'ne Antwort parat gehabt. Und das hat mich einfach komplett überzeugt. Und inzwischen bekomme ich so langsam den Gedanken, dass die Welt echt einfach ist, eigentlich. Tatsächlich Mhm. wie der junge Japaner, ähm, kommt's natürlich auch oft vor, dass dann diese Vorstellung 'n bisschen ins Schwanken gerät und ich denke, dass die Welt kompliziert ist. Aber inzwischen ist es öfters so, also quasi je mehr ich mir meine Notizen zu dem Buch auch noch mal anschaue, habe 'ne Menge Notizen gemacht, dann fällt's mir leichter, das zu akzeptieren, dass die Welt und das Leben einfach eigentlich einfach ist, im Grunde. Genau. Das wollte ich noch mal sagen. Also, Vielleicht sollte ich das Buch auch mal lesen. ja, Hatte ich wenn mir ihr sowieso vorgenommen, dieses Jahr mehr Bücher zu lesen. also, Ähm, wenn ihr 'n Audiobook lesen wollt oder 'n Buch halt, dann würde ich das auf jeden Fall empfehlen als Erstes. von wem ist das eigentlich? Von muss ich mal kurz nachgucken. Also, ich würde es euch empfehlen, weil es halt so viele Bücher gehen so ins Detail, aber das Buch spricht wirklich über grundlegende Weltsichten und Perspektiven aufs Leben, die halt über diesen ganzen Themen, die bei anderen Büchern angesprochen werden, drüber stehen.
Das mag ich richtig. Oh, und der Autor ist, Ichiro Kishimi. Also Ichiro Kishimi. Wir schreiben es einfach in die Beschreibung. Ja, Kannst du hier auch einfach verlinken. Ja, einen ist Amazon-Link oder so. ja, ich habe auf jeden Fall 5 dicke Sterne gegeben, dem Buch. Nice, das merke ich mir mal. Hab ich Bock drauf. Nice. Ja, Und wenn du, der jetzt grad zuhörst, drauf Bock hast, dann würde es mich echt freuen, ja, weil ich empfehle es ja nicht als Werbung weiter, aber einfach, weil ich überzeugt bin, dass es dein Leben bereichern kann. Und das klingt jetzt ein bisschen weird. Habe mich gerade so ein bisschen wie so ein Zeuge Jehovas gefühlt, aber ja, wir verkaufen es ist hier halt einfach true. nur den Turm. Nein, tun wir nicht. Ja, wir sind schon wieder am Zeitlimit angekommen. Wir haben gleich unsere 42 Minuten voll. Ähm, Fand, es war eine nice Folge. Finde Hat ich Spaß auch. gemacht. Vor allem, es ging übel schnell vorbei, Wir haben finde ich. relativ wenig über das erzählt, was passiert ist, aber na egal. Stimmt. Oh Ist shit. egal. Vielleicht Fuck Thema it. für die nächste Folge. Vielleicht Thema für die nächste Folge. Wir werden sehen. Auf jeden Fall, es gilt wie immer, wenn euch irgendwas gefallen hat, besonders, oder ihr Mhm. irgendwas verbessert haben wollt, rein in die Kommentare. Wir würden uns freuen. Ja. Ähm, Oder irgendeine andere Meinung habt, auch gerne in die ja, Kommentare. genau. Dann sehen wir uns Und, hoffentlich beim nicht erst wieder in über einem Monat. ne, Wir probieren das jetzt dieses Jahr mal ja. regelmäßiger zu machen. Und vielleicht auch jede Woche. Und das hängt halt auch mit dem Thema zusammen, über das wir nächstes Mal sprechen werden. Genau. Aber jetzt müssen wir Aber machen. jetzt für heute machen wir Schluss. Feierabend. Genau. Haut rein. Ciao. Tschüss.